Also, hallo zusammen, wir sind der Gabo und der Philipp und wir machen jetzt den ersten Let's Play Server für Schweizer. Und da bei mir sind schon zwei Spinnen, also ihr seht jetzt den Bildschirm vom Gabo, das ist mein Kollege. Sag mal etwas, du. Hallo. Hallo, ich bin zu schüch, um etwas zu sagen, aber ich nehme auf. Also komm jetzt zu mir, ich hüpfe da am Turm rum. Komm, ich seh dich. Go Gabu! Go Gabu! Wow. Spinne, Spinne zu der Rechten. Schweinli voraus. Okay. Hey, ich habe schon Hunger. Hallo. Also warte, jetzt wird ein Tag. Hey, da hat's doch sich wo in der Kiste. Ich mach mal auf, hä? Ich geh mal. Oh! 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 Ich werd grad von allen Seiten angefickt. Und Joe ist gestorben. Psst, ich bin's nicht gesehen. Und dort ist schon wieder eine Spinne. Also, warte, Gabo. Ich gehe schon mal. Oh mein Gott, ich bin fast in die Schlucht hineingefallen. Er ist nicht gut bei Stadt. Was? Ja doch. Sicher ist gut bestellt, hallo? Das sind gratis Häuser. Ja, gleich müssen wir etwas bauen. Nein, sicher nicht. Wir tun jetzt 560.000 Folgen lang nur da in der Stadt rumhängen. Achtung, Creeper hinter dir, ich kann anficken. Hey, du kennst ja unser Blumenbeet. Achtung! Ich glaube, ich gehe noch ein bisschen weg von da. Das ist sowieso kein Bäume. Geronimo! Nein, du gehst falsche Richtung. Ich muss Bambus holen. Schieß. Achtung, Creeper. Nicht sterben. What the fuck? Das habe ich wohl, also. Ja, und ich habe jetzt noch genau zwei Herzen. Ja, ich habe 2,5. Wow, ich geht's auch wieder. Also warte, komm, wir säckeln dort mal durch das Sandbiom. Also alle unsere Zuhörer und innen Zuhörer, was auch immer. Eben, wir sind vielleicht noch nicht so erfahren im Let's Play machen. Und es könnte sein, dass da noch amigs zwei kleine Brötchen drin schiessen mit ihren coolen Stimmen. Das war im Fall wie Brötchen, das bin Ich ich. weiss, das bist du gewesen. Hey, Kaktus. Und? Arschbombe. Bist du da? Komm, wir nehmen Kakteen mit. Bleib mal ruhig! Der Einzige, der da furzt, bist immer nur du. Wow. Und was sollte das da vorne sein? Eine Insel? Wenn wir da drauf bauen? Okay. Jetzt bei mir stockt es gerade. Hui, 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 hui. Bei mir stockt es gerade verdammt. Ich höre dich ja fast nicht. Ich kann eigentlich in dich reinsäckeln, aber lass es. Machst du? Keine Ahnung, unsichtbarer Kaktus. Schon wieder? Nein! Okay, warte. Warte, wo ist er? Da, da, da. Hannen. Ja, Minecraft ist ein bisschen unlogisch ab und zu. Ja, der Server vor allem. Kaufen. Ah, Was genau läuft bei euch? Es tönt gerade, wie wenn eine Atombombe würde explodieren. Ja, da der Soundmod drin, da, der. Der weisst du, mit dem wechsel ich. Das tönt sehr cool. Komm Gabriele, wir gehen auf eine Reise. Komm Gabriele, wir gehen Minecraft entdecken. Komm Gabriele, wir sind Entdecker. Hey, das wo... Willst du mich verarschen? Gell, da kommt schon wieder ein Dorf. Das gleiche wie vorher. Wirklich? Ja. Scheiße. Nein. Bist du müde? Ist das wirklich? Hast ist 10 vor 9, willst du nicht ins Bett? Nein, Mann, es ist. Nein! Ich habe schon Hoffnungen gehabt. Es ist 10 vor 9. Oh fuck, ich kann nicht sagen. Wer hat den Stein da platziert? Ich weiß nicht. Nein! Es ist einfach so. Es ist einfach so angekommen. Das ist wieder unsichtbar Kaktus. Ja, es ist einfach Hey, ich weiß schon den Titel für unser erstes Let's Play. Unsichtbarer Kaktus. Ja. Hä? Fragezeichen, Pünktli, Pünktli. Unsichtbarer Kaktus. Also warte, komm, wir bauen jetzt ein Hallo. Nein! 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 Wir brauchen Wiese. Was willst du wissen? Hä, komm, wir stecken jetzt nicht über. Also ich brauche jetzt zuerst mal etwas zu fressen, sonst murks ich ab. Ich säckle. Juhu, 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 juhu. Hey, jetzt komm ich nicht mehr. Juhu, juhu. Und wir machen einen Tauchgang. Ist der Gabo bei mir? Wo ist der Gabo? Ich gehe auf die andere Seite. Nein! Also bauen wir jetzt dort? Ich weiß gar nicht, wo wir bauen. Ich will nicht dort bauen, ich will jetzt zuerst noch ein bisschen rumsäckeln und dann irgendwann finden wir den ultimativen Platz. Wo bist du? Ich bin gerade auf die andere Seite gesäckelt. Hallo, was ist das für ein Möwengeräusch? Es tönt, wie wenn jetzt noch gerade SpongeBob anfangen. Wer wohnt in Ananas? Ganz tief im Meer. Oh, wer wohnt in Ananas? Ganz tief im Meer. Hey, ich kann den Text sogar noch. Ich liebe den Tamil einfach. Der ist so. Also nichts gegen. Ey, da steht ein Egobaum. Und da ist ein Kreuz. Da ist ein Kreuz. Hey, Gabo, kommt der Egobaum da jetzt nicht? Ich bin unterwegs. Gabo, es hat zwei Egobäume. Ah ja, und der bei mir ist Gras. Nicht, ist unpatched. Es ist bei mir grau, nur so zur Information. Und was ist das dort? Ich habe gerade irgendeinen Höhleneingang gefunden. Und das Ich bin nämlich cool, weißt du, ich finde Höhlen. Oh mein Gott, wenn ich jetzt. Hä? Was? Wenn ich jetzt. Hör auf! Okay. Also, was ich will sagen. Okay. Die grösste. Ich mache es extra jetzt. Ich will die ganze Zeit sagen, warte, ich will die ganze Zeit sagen, das Texture Pack, das ich benutze, ist Basic von Honeyball. So. Ah, das habe ich auch mal gehabt, das ist schwul. Nein, das ist geil. Ich muss furzen. Ah, das ist nicht wichtig. Wo bist du? Im Sumpf? Oh mein Gott, hat das jemand gehört? Ja, gefurzt. Ich sag das, die werden uns lieben, wenn sie das hören. Hallo, Gabo. Wo bist du? Dort. Also ich warte jetzt auf dich auf einem Kaktusturm. Ah, ich sterbe. Egal, au, au, Ich au. bin zum Essen. Ah, Egal nicht. immer noch ein Herzchen. Egal. Also eineinhalb. Immer noch ein halbes. Fick dich. Hui, ein halbes. Ich sehe dich nicht. Ich gehe jetzt Bäume fressen. Bist du im Sumpf? Ja. Beim Ego-Baum. Es gibt sehr viele Ego-Bäume. Nein, ich sehe gar keinen Ego. Ich sehe gar keinen Ego-Baum. Also dort. Ah, ich sehe. Ich sehe. Oh fuck. Ich muss ein bisschen lernen, mit dem Zoom-Mod umzugehen. Lass mich sein mit meinem Ego-Baum, da kann ich. Ich tue die jetzt anzoomen. Oh fuck. Ja, ich kann ja nicht so gut mit dem Zoom-Mod umgehen, tut mir leid. Du musst nicht Mods installieren, du ein Cheater. Ich tue die jetzt anzoomen. Was hast du für ein Skin? Was ist das? Wo bist du? Ich sehe dich, hallo. Ich zoome dich gerade, ich sehe dich hallo, gut. Hallo, hallo, hallo. Hey, nicht hallo, pervers werden hier, hä? Hallo, hallo, hallo. Komm jetzt helfen, Seeds sammeln. Seeds? Aha. Saplings, Seeds, Ja. Setzlinge. Setzlinge, wie es im neuen Language Pack heißt. Hat jetzt keine Tierli und nichts, ich brauche etwas zum Essen. Hey, Fuchskopf, komm, wir gehen drüber. Darf ich die umbringen? Vielleicht ist es Fleisch. Oha! Nein, der Dan hat sicher. Der Wir dann. gehen jetzt. Schau mal, ich bin Jesus, ich laufe nicht über Wasser, ich laufe unter Wasser. Scheiße. Lehm! Wir wollen jetzt noch kein Lehm. Nicht so. Ich finde das sexy. Okay. Also, Da, da. Lilypads. Ich habe Was? ein Lilypad. Zwei. Drei. Lilienblatt. Ja, ich bin auch da gewöhnt am Englischen. Langue Pack. Vier. Irgendjemand. Ah nein, der Oli. Hey, der Oli hat gerade ein SMS bekommen. Hat das Gabo, es wird eine Nacht. Ich merke es. Wir müssen unseren Unterschlupf suchen. Ich, Dort hat es einen Berg. Ich habe 20 Erde. Komm mit mir, ich habe einen Berg gefunden. Oh, ist echt auch wieder lange gesehen. Ja, du musst zoomen. Dort. Ah, ich kann nicht mehr sagen. Ist mir eigentlich relativ egal, weißt du? Ich fange an, ein Haus bauen, ist gut. Muss Erde. Was aus Erde, Mann, hä? Wir sind nicht primitiv. Hast du etwas gegen Erdhäuser, hä? Jetzt habe ich immer noch 16 Erde. Komm zu mir. Ich bin da. Willst du Hey, mir bei mir, Brot bei mir ruckelt ein bisschen Minecraft. Keine Ahnung, warum. Schwein. Weil du einen schwulen PC hast? Das ist nicht schwul. Da. Nein, er ist lesbisch. Nein. Er Ey, ist, komm, Gabo, er ist Sonic. Er ist Sonic. Gabo. Er ist Sony. Er ist Sonic. Hä? Sonic. Sony ist eine Art zwischen. Weiß doch nicht. Zwischen. Mach zu, mach zu. Oder gar nicht, oder was auch immer. Und jetzt? Also ja, weil ich cool bin, habe ich Holz. Und darum mache ich mir jetzt gerade ein Crafting. Jetzt ist mir gerade die Stimme abgehauen. Philipp. Was willst Ich brauche Fleisch. du? Was? Ja, das Haus hässlich. Müssen wir jetzt hier drinnen bleiben? Ja? Hey, du bist sicher. Es ist ein bisschen zu dunkel bei mir. Du musst auch Brightness auf voll tun. Du kannst auch Helligkeit, kannst du dem sagen im Fall. Da, so, oh, Sichtfeld, Scheiße. Philipp, Nein. ich brauche auch einen Spitzhack. Was willst du? Hä? Kannst du betteln bei einem reichen Mann? Ich kann dich nicht abschlagen. Ich weiss, ich habe es ausgeschaltet, weil ich gewusst habe, du wirst es irgendwann ausprobieren. Darum hast du jetzt so eine grosse Fresse, jetzt kann ich dich nicht abschlagen. Was? Grosse Fresse, da komm, du kannst die Spitzhacke haben. Du kannst ein bisschen weiter Spitzhacken. Yeah. Weißt du, warum? Ich mache mir nämlich jetzt einen Stein. Wir brauchen Kohle und Kohle. Nein, und Kohle. Schnurr. Hä? Ja, Kohle. Und Kohle. Ja, eine halbe Stunde mit dieser Holzhacke. Kannst du mir zwei Stücke Hä? verleihen? Ich check das nicht. Checkst du's? Ja, Kohle. Ist das Kohle? Ja. Mir sieht es nämlich aus wie ein normaler Stein. Nachher, wenn ich es abgebaut habe, sieht es aus wie Kohle. Und nachher geht es plötzlich um. Ey, wenn ihr das würdet sehen, das. Hallo? Fotos, dann können wir es nachher Ja, wie wollte ich das fotografieren? F2. Nein, ich meine, es ist nur lustig, wenn man das Förmchen sieht davon. Philipp. Es ist dunkel draußen. Ich geh mal Hallo sagen, ne? Hallo! Wird das unser erstes Häuschen hier? Auch schon, ja. Machen wir staffelweise, oder? Ja. Nein, wir morgen einfach gerade 30 Stunden eisen. Wie lange sind wir jetzt schon dran? Ja, fuck gemacht. Wir sind schon 14 Minuten, jetzt sind wir schon eine Viertelstunde. Also es gibt die erste Folge. Ja. Die erste Folge nur heisst- Schulsgelaber. Nein! Nein, die erste Folge heisst. Hm? Unsichtbare Kakteen. Okay. Ist Tag? Nein! Ich gehe mal provozieren raus, ist gut. Welche ist der Bau? Aber bitte mach zu. Sonst. Ha. Doch. Mann. Psst. Oh, schau, ich höre es schon. Die hat Hihihihi. Was, ich gar nicht gemacht. Nein, weil es ist gerade eine leichte schlechte Idee. Ja, der zwei Stickies gemobbt, gell? Oha. Nein, wir spielen ja zusammen. Ich weiss. Gib mir sie wieder. Ah. Also ja verbraucht. Nein. Also Kohle, das, gang, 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 gang. Nein, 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 nein. Na, zum Glück hast du Hardcore ausgeschaltet. Nein, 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 nein. Was mit